Ja, der hat doch en Vogel. Grüß dich, der Voglmayr ist wieder. Wieder einmal aus der Kategorie der gesungene Witz, gell? Ein Highlight. Ein Mann, der geht zum Doktor und sagt: „Ich habe ein Problem, meine Stimme ist so tief, ich kann nicht anders reden, ich leide unter diesem Umstand schon viele Jahre sehr, dass meine Stimme so klingt wie im Tierpark drin der Bär.“ Der Doktor sagt: „Ich muss Sie untersuchen und eruieren, woran das liegen könnte. Vielleicht kann man es kurieren. Ziehen Sie sich aus“, meint der Doktor knapp. Der Mann schlieft aus em Gewand, da trifft den Doktor fast der Schlapp. Der Mann hat einen Zipfel, der bis zum Boden reicht. So ein Kawetzmann hat ein Gewicht, ja, der ist nicht leicht. Der Doktor erklärt ein klares Phänomen: Das Gewicht Ihres Zipfels, das ist das Problem. In Ihrem Körper zieht sich alles runter zwecks dem Pimmel, auch Ihre Stimmbänder, deswegen diese tiefe Stimme. Es wäre sinnvoll, ihn bei der Hälfte abzuschneiden. Ich bin mir sicher, dann sind Sie erlöst von Ihrem Leiden. Der Mann sagt: „Ja, dann ist er immer noch recht lange, keine Frag. Dann machen wir das so und schneiden wir ihn bei der Hälfte ab.“ Gesagt, getan, die Hälfte von dem Zipfel schneidet man weg. Der Mann ist ganz begeistert, weil er auf einmal ganz normal redet. Und er sagt: „Danke, lieber Doktor, Sie haben mich geheilt. Ich muss meine Stimme ausprobieren, ich muss mich beeilen. Mit so einer Stimme schaut die Welt gleich anders aus.“ Und der Mann springt freudestrahlend für die Praxis naus. Am nächsten Tag sitzt der Patient wieder beim Doktor drin und klagt: „Mit dem halben Zipfel, das haut überhaupt nicht hin. Meine Frau ist unzufrieden, sie hat mich aus dem Haus geschmissen, sodass wir den Zipfel unbedingt wieder annähen müssen.“ Der Doktor zieht die Augenbrauen hoch und schaut besorgt, druckt erst umeinander, aber dann kommt er zu Wort und der Doktor denkt sich, für den Patienten ist es schad, und sagt: „Das geht nicht, weil ich den schon weggeschmissen hab.“ Jawohl! Teilt's, liked's und kommentiert's, wenn's euch auch so geht, gell? Servus, der Voglmayr war's. Habedere! Ja, der hat doch en Vogel.